Dort oben sehen Sie die Wappen vom Mühlhausen im Elsass. Das ist ein Mühlirat. Und von der Stadt Rottweil in Württemberg, das ist ein Zähringer Adler. Beide Städte waren sogenannte zugewandte Orte der Eidgenossenschaft und bereits vor dem Beitritt von Basel zur Schweiz treue Verbündete der Eidgenossenschaft. Mühlhausen seit 1466 bis 1798, also rund 300 Jahre lang. Die Bürger von Rottweil haben übrigens anno 1515 Seite an Seite mit der Basler und der Eidgenossenschaft bei Marignano mitgekämpft. Am Mühlhauser Rothaus sind heute noch Schweizer Wappen zu sehen. Sie sind mit einer Kette verbunden, um die Gemeinschaft zu betonen. Am Restaurant Wilhelm Tell, Gion Tell heisst dort, in Mühlhaus bezeugt auch heute noch ein Basler Wappen, dass man eine gute Allianz hatte bei diesen eidgenössischen Städten. Als Wappen von der elsässischen Gemeinde Staffelfeld übrigens ist ein Baselstab. Im Vertrag zwischen der Schweiz und Mühlhausen von 1515 steht, dass Mühlhausens Treu Helvetien bewogen, dass in den großen Bund sie diese Stadt bezogen. Ein zugewandter Ort, eine Art zusätzlicher Kanton, war aus Veltlin, das heutige italienische Sondriotal. 1920 hat sogar das österreichische Bundesland Vorarlberg mit 80% für einen Anschluss an die Eidgenossenschaft und somit auch an Basel gestimmt. Aber Wien und die damalige Besetzungsmacht haben denn das nicht mehr erlaubt. Aber die zwei Wappen hier im Basler Rothaushof, die beweisen, dass es früher einmal so etwas wie eine Grossschweiz gegeben hat.